Hallo, hallo, guten Tag. Ich begrüße Sie, herrlich zu meiner Präsentation. Das Thema meines Vortrags lautet: Für uns der Arbeitsplatz, für unsere Bewohner das Zuhause. Ich möchte Ihnen auch etwas über Teamarbeit auf der Station erzählen. Meine Gliederung am Anfang spreche ich über unseren Arbeitsplatz als Zuhause für die Bewohner. Anschließend werde ich über das Team auf der Station sprechen. Meine Meinung, Arbeitsplatz als Zuhause für die Bewohner ist unsere Station ihr Zuhause. Für uns ist es der Arbeitsplatz. Oft haben wir wenig Zeit, aber die Bewohner brauchen Nähe, Geduld und Aufmerksamkeit. Und wenn wir feste Arbeitspläne haben, ist es manchmal schwer, auf individuelle Wünsche zu regieren. Zum Beispiel musste ein Bewohner länger schlafen oder später essen. Trotz Zeitdruck ist es wichtig, Menschlichkeit zu zeigen. Ein Lächeln, ein Gespräch oder Lied können viel bewirken. Und meine Meinung, das Team auf der Station, auf einer Station arbeiten viele Berufsgruppen zusammen. Pflegepersonal, Ärzte, Reinigung, Küche, Therapeuten und Praktikanten. Das ist gut, aber manchmal unübersichtlich. Darum ist gute Kommunikation sehr wichtig. Zum Beispiel Kurse, Besprechungen, morgen. So können wir besser zusammenarbeiten und den Bewohnern mehr Sicherheit geben. Zusammenfassend kann man sagen, wir sollten trotz Knappheit Menschlichkeit zeigen und im Team gut zusammenarbeiten, damit sich die Bewohner wirklich zu Hause fühlen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und danke für Zuhören.